alle zusammen, hier ist der kabellose Staubsauger von Lubluelu, so nenne ich das jetzt einfach mal. Und was die Qualität angeht, war ich sehr überrascht, positiv, weil dieses Teil steht einerseits hier sehr stabil. Das war bei meinem alten nicht so. Ich kann ihn also wirklich einfach hinlegen, aufladen oder in die Ecke räumen. Ich muss ihn nicht extra an die Wand klippen oder hinlegen. Ich habe wirklich die Möglichkeit, ihn überall einfach hinzustellen. Und das ist schon außergewöhnlich bei den Dingern meiner Meinung nach. Zudem ist ansonsten die Verarbeitungsqualität sehr gut. Wir haben hier Metall, sodass das nicht verbiegen kann. Und auch hier oben, das macht einen sehr guten Eindruck. Das Einzige, was mir aufgefallen ist, wie gesagt hier, wenn man sich das anguckt, der Verschluss von dem Staubfach. Der sieht ein bisschen wackelig aus. Muss man also ein bisschen aufpassen beim Raustun des Staubs. Wo wir beim Staub sind, wir haben jetzt hier im Staubbehälter so von 2 Zimmern, vielleicht 40 Quadratmeter maximal, den Staub vom Teppichboden. Das heißt, dieser Staubsauger hat tatsächlich die Saugkraft, den Staub hier rauszuholen. Sieht man jetzt hier recht schön. Und ja, man kann damit auch locker 2 Stockwerke saugen, habe ich gemerkt. Da hält der Akku aus, muss eventuell einmal das ganze Staubgefäß leeren. Nachdem man das Ganze fertig gesaugt hat, kann man den Akku herausnehmen, indem man hier einen Knopf drückt. Und man kann den Akku, ohne dass man jetzt hier diesen Staubsauger in der Hand halten muss, aufladen. Das ist sehr praktisch. Könnte man sozusagen auch auf der Küchenarbeitsplatte den Akku aufladen. Und was eben auch noch ist, man könnte sich einen zweiten Akku kaufen, die allerdings nicht günstig sind. Nur dann hätte man natürlich nochmal eine deutlich längere Akkulaufzeit mit 2 Akkus. Jetzt wollen wir natürlich einmal gucken, wie laut der auch ist. Dazu gibt es hier verschiedene Anzeigen. Mittel, gering und stark Saugleistung. Und die gucken wir uns gleich an. Wichtig hier beim Anschaltknopf, wenn ich den einmal drücke, ist er an. Ich muss ihn nicht gedrückt halten, da muss man aufpassen. Mein altes Modell, da musste ich permanent drücken. Wenn ich ein zweites Mal drücke, geht er dann aus. Ist hilfreich, ich hätte mir dann aber gewünscht, dass hier ein bisschen mehr Platz ist für meine Hand, weil jetzt muss ich die Hand so halten, dass der Zeigefinger hier oben beim Anschaltknopf ist und dann kommt man eventuell mal aus Versehen drauf und das Gerät geht aus. So, schalten wir das an. Das ist jetzt die mittlere Saugleistung. Hier auf den Knopf draufdrücken, haben wir maximale Saugleistung und die minimale Saugleistung. Für Teppichböden habe ich die maximale Saugleistung verwendet, für Fliesenböden oder Parkett eignet sich meiner Meinung nach auch die mittlere Saugstärke und das ist wirklich schön. Ansonsten haben wir hier unten noch ein Licht, was ich jetzt nicht benötige, was aber die modernen Staubsauger alle haben. Vielleicht noch ganz kurz das Zubehör, es wird mitgeliefert dieser Wandadapter, den man an die Wand schrauben kann. Der ist vielleicht jetzt nicht ganz so schick wie von der Konkurrenz, aber es würde wahrscheinlich funktionieren. Wird einfach hier reingeklippt und das Teil hält den Staubsauger dran. Ansonsten wird ein Ersatzheberfilter mitgeliefert und 2 Düsen. Einmal diese etwas längliche, um an schwer zugängliche Stellen zu kommen. Und einmal ja diese Bürste. Ich denke, für ein Sofa wird es nicht ausreichen, aber man könnte hiermit zum Beispiel Oberflächen vom Staub befreien.
Lubluelu. Et voilà, il est arrivé à la maison. Donc on l'a déjà utilisé. Là, je l'ai rechargé un coup. Nickel. Le packaging, super. Bon, bah les chats, ils ont bien peur. Donc c'est que ça fonctionne bien. Hein. Et le packaging, il est comme ça. Très solide et quali. Donc super, merci, belle maman. C'est gentil. J'ai un problème de steak.
Pronto, pronto, pronto.